Etwas. Wo ist das? Ich weiß es nicht. Und dort oben, da drüber, da versteckt sich auch einer. Warum ich das weiß? Weibliche, männliche Intuition. Ihr habt nichts gehört. Psst, psst, psst. Oh, das sind zwei. So gut kann ich schauen. I know how to use my eyes properly. Ah ja, Entschuldigung, es beißt. Das ist, wenn man sich am Morgen nicht rasiert hat und am Abend dann die Stoppeln hat und dann drückt einem das Headset drauf und dann Aua! Grusig, grusig, grusig. Smogon und Popenze. Popenze. Die Popenze. Okay. Du darfst von mir aus drinnen bleiben, du nicht mehr. Du darfst wechseln. Du darfst auf der Ersatzbank ums Bänkchen wärmen. La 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 la. Merke, Pupenze ist ein Boden-Pokémon. Bau den Psycho. Smoke! Das wird vergiftet, oder? Ja, komm, greif das Schieß mal Confusion. Bin ich auch ein Lümmel, oder? Ah! Elsner, konzentrier dich. Konzentrier dich. Es Ninjask. Ja, du bist auch ein Lümmelviech, du. Turbodreher! Warum kann das Viech Turbodreher? Ja, jetzt bist du Statik, Paralysis, gell? Parallel, es ist Parallel. Ah. Weißt du, das Boot gang drauf. Ich gebe keinen Fick mehr drauf im Fall. Herdner, blablabla. Ich weiß gar nicht, ob das etwas nützt. Ich glaube nicht. Ich glaube nicht im Fall. Ja, da liegt's. Da ist es gesnögelt worden. Da habe ich im Dunderhose quer durch den Arschspalt draufgezogen. Ja, Arnold, bei dir sieht es auch shit. Obwohl, Spezialangriff von 40 ist gar nicht mal so schlecht. Ciao, Bolt! Ja, wenigstens jetzt nicht mehr vergiftet. Hätte ich gleich das Mai drinnen können drinnen lassen, hä? Mega Sauger. Konfusion. Ciao, Pupanze. Es ist ja eigentlich aus Lehm. Es heisst ja Clay Doll im Englischen und ich. Dumm. Sandan. Hallo Sandan. Na, was geht? Alles fit im Schritt? Das freut mich doch. Bam, Tempo und raus das. Aus die Maus, oder? Ah, ja, übrigens, ihr werdet mich dann schon noch irgendwann erleben, Kämpfe kontrolliert zu machen, aber das erst, wenn es um Liga oder so geht. Spätestens dann, aber vorher. Oh mein Gott! Dreifachkampf! Und jetzt komme ich dort nicht zu meinem Item. Ficke! Dann komme ich da, ja, dann komme ich da vielleicht mal ins Schwitzen, aber bis dann, glaube ich, bin ich da relativ souverän. Ja! Ja! Gut, nein, ich kann Biss mit dem Ding, ich kann mit dem Voltenso Biss, das heisst, ich komme auch gut durch Psycho Arena. Nein, ich fühle mich relativ safe. Das Stolunior hat meinem Tempo auch nichts entgegenzusetzen. So safe, wie ich mich gefühlt habe in der ersten Arena bei der Faustau Hafen. Ich habe eins auf Ash gemacht und zweimal gegen den Camillo kämpfen. Unbedingt. Stolunior. Nein, das Pokémon, wie der Joey jetzt einfach in dieser gesamten Aufnahmesession keinen Einsatz bekommt. Die arme Sau. Der Lutz da, der unser Lümmel. Und für die Liga habe ich auch schon das optimale Pokémon. Und das wäre der Name fällt mir gar nicht ein. Der Joey. Sumpex schlussendlich. Irm, meine Juniorpartnerin Ida, nee, ich liebe es, um ihr in den Empfang zu kommen. Sie sind total niedlich. Meine Geschwister, oh hi Ida, hast du die Brötchen mitgebracht? Bitte, nein, ich bin noch nicht wie eine Sklavin, also du hast den Kampf verloren, also musst du zur Strafe die Brötchen holen. Zickenkrieg, kenne ich irgendwoher, ich weiß nicht wo. Du bist etwas Besonderes für mich, ich muss jetzt Tschüss sagen, Zeit zum Essen. Das sind so nervige Scheißteile, ey. Super Sutz! Super Sulz! Ja, ich hab's ich has Nugget, hey, ein Chicken McNugget. Ja, natürlich kommt noch ein wildes Pokémon und ich schnell ins Grasfeld renne. Ah, die Pandir! Pandir ist ein extrem wichtiges Pokémon zum Züchten, von ohne Scheiß. Mit dem Viech kannst du so viel Viecher nachzüchten. Aber who cares, right? Jetzt habe ich dich einig gelobt und jetzt penetrierst du mir die Fresse richtig mit deiner Anwesenheit. Habe ich irgendwie nicht so gerne im Fall. Wisst, was auch richtig OP ist? Pokémon Omega Rubin, aber sie ist in der sechsten Generation, funktioniert EP-Teiler ja nicht mehr als Item, sondern das kannst du als Basis-Item einschalten. Das heisst, es kommt jedes Pokémon dann die Hälfte von der EP über, die jeder andere bekommt. Das heisst, mit jedem Kampflevel ist die andere Pokémon mit. Und irgendwann bist du einfach so überlevelt. Darum habe ich ihn ausgeschaltet. Because there is no challenge with this. Schirmdame Saskia. Hammer-Reihenfolge. Warte, vielleicht Tempo hin? Au! Das tut weh. Au, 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 au. Okay. Okay. Ich hätte jetzt mehr erwartet. Ja, okay, Spezialangriff von einem Kamaub ist auch nicht so. So, das Gelbe vom Ei, hä? Schirmdame, der Seskel, hä? Mag schon nicht mehr. Komm unter meinen Sonnenschirm. Oh, ja, gern schnuggelig. Trag dich in meinen Pokénav ein. Ja, immer wieder gern, gell, du weißt ja. Ich habe immer wieder ein Bettli frei für dich. In meinem Bett hat's 4 Ecken. Oh. Kann ich noch wechseln? Ups. Wir beide sammeln Asche. Ja, ein bisschen Asche kann schon gut gebrauchen, wenn du was helfen willst. Brauchst du immer Asche. Pandir und Pandir. Hammer-Kombi. Unschlagbar. Nummer 1 weg, Nummer 2 auch weg. Lalalala. Wo, ja, der Flügelschlag könnte es vielleicht überleben. Unter Umständen. Oh! 70 Angriff 52 ist eben auch so ein schöner Angriff, den das Viech hat. Habe ich schon zu viel erwartet von dir? Habe ich doch schier gedacht. Macht Aufruhr. Ist das so fies von dir? Tempo-Hieb. Tempo. Tempo. Und nochmals Tempo. Okay. Also die sind alle auf Level 24. Lass mich raten, der Bolt ist der einzige, der nicht auf Level 24 ist. Jetzt sind alle Level 4. Boah, nein, der Bolt ist natürlich BSG, gell? Zeidi, komm, Zeidi hat schon lange keine Screentime mehr gehabt. Die will auch mal wieder einen Einsatz haben mit ihren 105 KP! Top-Äther. Ich sehe schon auch immer, wenn irgendetwas einen harten Angriff kommt, wenn ich weiss, dass der kommt, hau ich Heidi raus. Heidi, fang ab! Außer natürlich, es ist nur essentiell wichtig im Verlauf des Kampfes. Aber ich für meinen Teil weiss ja nicht am Anfang, was auf mich zukommt. Also ich weiß nicht auswendig, was so die Arena-Leiter für Viechers haben und der, beziehungsweise Top. Also mal, ich weiß, dass der Troy ganz ein spezielles Pokémon hat, wo ziemlich heftig ist. Ja, Glasdekor, das brauche ich aber eigentlich nicht. Wo ziemlich heftig ist, wo ich dann muss Angst haben davor, aber vom Rest weiß ich jetzt eigentlich auch wirklich nichts. Aber die sind ja auch immer themenbasierend. Das heisst irgendwie Wasser, Feuer, Drachen. Oh ja, mit den Drachen habe ich meine liebe Mühe. Weil es noch keine Feen gibt. Verdammt. Gut, aber die meisten Drachen haben einen Zweittyp. Und ja, dann lassen die sich auch irgendwie perforieren, zerstören, zerstückeln, vernichten. Smogon schmeckt zurück. Nicht schmeckt. Locker easy, stecken wir weg, oder? Ah, das ist still ein bisschen viel Damage. Ja, jetzt wechseln wir das Pokémon. Ich will nicht nochmal so einen Angriff. Smogons. Ah, Bombe! So ein richtiges Terroristen-Pokémon. Allah, nein, ich sage jetzt nicht mehr. Es kommt an, bumm! Ist eigentlich voll, sollte man. Schwebe. Ich kann nicht Schwebe. Ein fliegendes Kirillja. Memento Mori ist auch so ein heftiger Angriff. Also, man setzt seine eigene KP, um diesem seinen Spezialangriff zu senken. Toll, oder? Nein, ich möchte das Pokémon nicht wechseln. Ich möchte aufs Maul gehen. Confusion! Destroy Brain. Ninja-Junge Eduard, der Eddie. Ja, der Eddie. Nein, nein, ich will nicht. Oh! Pokénav. Vulkanasche ins Glas machen. Ja, ich weiß, dass wir aus der Vulkanasche Glas machen können. Aber das interessiert mich jetzt gerade nicht. Ich will lieber nach Laubwechselfeld. Es muss mega ungesund sein, dort zu wohnen. So nah bei so Vulkanasche. Asche! Hab ich viel Asche in der Tasche, hast du immer was zu naschen. Das geht anders. Hast du Haschisch in der Tasche, hast du immer was zum Naschen. Hä? Ja, jetzt hauen wir den scheiß Göre, Teenager, whatever, auch noch aus dem Leben. Ziehen dem sein gesamtes Sackgeld ab und dann haben wir es etwa geschafft für die Scheissroute. Ein Stollunior. Oh mein Gott, wie schlimm. Hauen wir einen nicht sehr effektiven Mogelhieb raus. Ja. Das Viech hat eine krasse Defensive, als das würde lange. Lehmschelle, oh mein Gott, wie schlimm! 3 KP. Und Genauigkeit sinkt. Danke. Das ist aber sehr effektiv und darum hält es das arme Stoll Junior genau aus dem Leben. Level 25 für das Hedy. 71 Angriff und 110 KP. Mit jedem Level kommt es 5 KP dazu, aber das ist heftig. God Pond, würde ich sagen. Oh, da kommt wieder ein Doppelkampf. Den geben wir jetzt, aber richtig. Ich habe nichts mehr, was gut parat ist. Ja, dann müssen wir das anders machen. Der Arni darf sicher und ich glaube. Was wäre am schlauesten? Nein, tatsächlich. Moll, ja, doch. Eigentlich ja nicht, der Bolt wäre eine super Kombi zum Arnold, aber ja, egal, wir lassen sie so. Flügeln, ah, ich habe gesagt, der, oh, egal. Bolt, du hast wieder deinen Einsatz verpasst. Schäm dich! Oh Scheiße, das Panzeron wird dicke. Oh, Fege. Das wird dicke Post. Schon wieder So, also das Merril ist easy win. Aber der Panzaeron, das macht mir ein bisschen Sorgen. Gut, seine Spätstef ist nicht so hoch, wie wir das hier sehen. Das ist nicht sehr effektiv. Au! Vierfach effektiv. Hups! Das hat man gesehen, das war nur ein Schnabel gewesen, he? Das macht viel aus. Rutenschlag, Verteidigung sinkt. Ficke! So, ich hau jetzt alles, was ich habe, auf das scheiß Panzaeron, wenn ich das will weg haben. Komm, das muss lange. Komm! Fege! Der Plan ist nicht aufgegangen. Ist ein guter Plan gewesen, aber die Umsetzung im Mangel. Plan gut, Umsetzung mangelhaft. Gut, ja. Confusion und Mega Sauger aufs Marill und da haben wir vielleicht wieder ein bisschen KP reingesogen. Ein Mühe, ganz wenig. Hure wenig. Einen halben Millimeter oder so. Keine Ahnung. Oh, da kommt ja noch mehr. Oh, Scheiße. Scheiße! Das ist nicht so vorteilhaft. Es gibt noch ein heißes Kämpfchen am Schluss von dieser Route. Das passt mir doch, das tut mir besser. Schwalbos, ui! Ja, jetzt will ich. Spätestens. Oh Gott, wie mich das jetzt nervt. Jetzt wollte ich die May auswechseln. Es gibt ein Schwalbos-Battle. Schwalbos-Battle! Ja, okay. Ficken, oder? Okay, Joey, du kommst auch mal Screentime über. Hey, das gibt tatsächlich noch ein anständiges Kämpfchen hier. Nein! Oh mein Gott, schlecht. Oh mein Gott. Kann mich irgendjemand boxen, danke. Ah, meine Güte, du. Ach du Kacke. Ah, schön. Schön. Zur Erklärung. Ich habe gerade mich selbst. Ich habe gerade den Joey mit meinem Willi mit Flügelschlag angegriffen. Schlau. Ja, das geht. Ich glaube ja nicht, ey. Wer macht so etwas außer dich? Ah, geil. #Fake. So, die Route ist auch abgeschlossen und wir haben es zu Laubwechselfeld geschafft. Laubwechselfeld. Laubwechselfeld, Laubwechselfeld. Das kann ein Pokémon sein. Gehen wir wieder da zur Schwester Joy. Was ist im Norden? Was haben wir im Norden? Basler. Willkommen im Pokémon Center. Wir heilen deine Pokémon und machen sie wieder fit, gell? Okay, wir benötigen deine Pokémon. Ich weiß nicht, wie Basler reden. Also, Komme von Basel. Basler Leckerli, das weiß ich. Aber sonst, dann Pokémon sind wieder topfit, kommen jetzt wieder vorbei. Gut, jawohl, dann würde ich auch sagen, wär's das leider auch schon gewesen mit dieser Aufnahmesession. Wir sind da geil durch die Route durchgerascht. Dieser Aufnahmesession mit dem Pokémon Smaragd. Mit dem Swiss LP, dem hässlichen Pokémon, da auch noch mit dem sechsten im Bunde, gell? Ja, würde ich sagen, wär's das auch schon gewesen mit dem Swiss LP. Ade miteinander!